So, weiter geht's bei Metal Gear Solid 2. Warum ist die Kamera da oben an? Ich dachte eigentlich, dass ich die ausgestellt habe. So, moin Leute. Willkommen zurück zu Metal Gear Solid 2. Ich habe gerade diese Tür hier aufgeboxt. Hier sind M4 Bullets drin, interessanterweise. Ein paar Sachen muss das, also irgendwie hat der Speicherstand nicht so richtig funktioniert und der Speicherstand hat ja halt hier, naja, begonnen, indem man hier diese das Ding hier überhaupt betreten hat, diese mittlere Station hier. Das heißt, ein paar Sachen muss ich nochmal machen. Ich habe jetzt gerade schon eine Kamera ausgeschaltet. Das heißt, die anderen zwei muss ich auch noch schnell ausschalten. Okay. Genau, das heißt, da hinten meine ich... War da hinten nicht noch einer? Was war hier? Hier war die kaputte Tür und ein bisschen Sockermunition. Ja, kann auf jeden Fall gebrauchen. Was sagt der Vorrat eigentlich im Moment? 58, das ist sehr gut. Das heißt, wir haben wieder fast vollständige Sockermunition. Okay. So, hier haben wir noch zwei Kameras, wovon ich glaube, die ließ sich, glaube ich, gar nicht zerstören. So, jetzt muss ich ein bisschen aufpassen hier, dass mir keiner von den Wachen in den Rücken fällt, während ich versuche, die andere Kamera auszuschalten, weil da kommt nämlich schon wieder einer. So, der läuft jetzt hier lang. Von da hinten müsste aber noch gleich eigentlich einer kommen. Da. Oder so. Pass auf, dann nutze ich die Gunst der Stunde jetzt mal. Sag mal bitte, dass ich getroffen habe. Ja, habe ich. Sehr gut. Okay, dann hätten wir das also schon mal. Falls irgendwas schief gehen sollte. Ich glaube, ich trigger nochmal einen neuen Checkpoint. Und zwar indem ich einfach die Räume wechsle. Ich glaube, dadurch trigger ich einen Checkpoint. Glaube ich, hoffe ich. So, die Kameras sind ausgeschaltet. Wir müssten eigentlich alle Items soweit haben. Was mir noch fehlt, sind 60 FPS. Hallo, wo sind die? Eine Sekunde. So, da sind auch wieder die 60 FPS, keine Ahnung, warum der sich gerade nicht einrenken wollte. Das fühlt sich doch schon sehr viel butterweicher an, wie sich Raiden hier bewegen kann. Ach ja. Ja, die Wachen können wir eigentlich hier am Leben lassen. So, dann holen wir mal den Aufzug. Ganz klassisch. Wie beim Metal Gear 1. So, okay. Da ist gerade die Kamera wieder angegangen. Die stört mich. Ich weiß nicht. Warte mal, da kommt noch einer von hier. Kommt der zu mir oder geht er zurück? Der geht zurück, aber ich versuche trotzdem... Kann ich die Kamera nicht ausstellen? Wow. Ich hatte die falsche Waffe am Anschlag, ne? Ah, das ist schlecht. Bis später. Ja, ich halte auch, dass das der Checkpoint hier ist. Das war jetzt ein bisschen doof. Ja. So, gibt grünes Licht. Mich wundert es halt nur ein bisschen, dass sich diese Kamera nicht... Also... dass die sich nicht abschießen lässt. Naja, dann halt nicht. So. Warte, was steht hier? Irgendeine Zahl. DIY, do it yourself. Okay. Wo wollen wir hin? B1. Ich weiß gar nicht, wo wir hin müssen, wenn ich ehrlich bin. Aus dem Stand weiß ich es nicht, aber gucken wir erstmal Basement 1 an.
So. Hall. Oh. Looks important. Ach, das ist diese biometrische Kontrolle. Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Okay, den merken wir uns. Den sollte man dann vielleicht ausnocken, wenn wir, ja, wenn wir es denn müssten. Ich habe gerade tatsächlich... Okay. Ich wollte gerade sagen, wir bräuchten eigentlich noch eine Karte hier von dem Bereich. Aber die haben wir zum Glück gerade gefunden. So. Eine Ration. Das ist sehr gut. Das kann ich sehr gut gebrauchen. Was sagt eigentlich unser Rationsvorrat? Ich finde, wir könnten... Wir haben 4 von 5. Ich würde uns ganz gerne vollständig sehen. So, hier ist nix. Dann können wir es gerade wieder zumachen. Die Note ist da. Oh, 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 oh. Was haben wir hier? Ich sehe Kriechmöglichkeiten. Aber das ist tatsächlich nur eine Möglichkeit zum Verstecken. Hier ist ja gar nichts drin. Wie öde. Moment nochmal. Irgendwie ist er heute ein bisschen zickig, was ja, was die 60 FPS betrifft. So, du bist hier der Mann, den wir brauchen, um die Clearance zu bekommen. So, und ihr so. Ich glaube, diese ganzen Teile hier, die kennen wir schon aus dem Tanker. So. All clear. Was ist denn? Okay, was ist mit ihm denn? Was starrt er denn hier so auf dem Boden? Will der einen coolen Drink haben? Oder... Huch, ist er weg. Ein Geist. Es war ein Geist. Ah, moin. Schade, dass wir keine Fotos mehr machen können. Aber gut. Ja, komm. Tja, es ist natürlich jetzt die Frage, ist das eine gute Idee? Guck mal, wenn wir hier haben wir noch ein Konami-Ei. Ob das jetzt so eine fürchterlich gute Idee ist, hier... Ich weiß nicht, werden wir dafür bestraft, wenn wir hier die Türen boxen? Yay, Stun Grenade. Stun Grenade. Ich freue mich über Stun Grenades, die ich eh noch nicht eingesetzt habe. Komm, probieren wir mal. Was passiert, wenn wir vorboxen? Okay, alles klar. Finden die nicht so cool. So, M4 Bullets. Gut, hier geht's weiter. Was wäre denn in B2? Ich möchte mal gucken. Also ich denke schon, dass wir hier richtig sind. Aber ich möchte nur mal gucken, was es da gibt. Ich bin da immer so neugierig. Computer Room. Mhm. Okay, jetzt links und rechts runter, geradeaus. Okay, wir können auch noch nach links oder rechts. Ist noch keine näheren Hinweise, was ist. Die Türen sind irgendwie nicht beschriftet. Naja, wird wohl irgendwie ein Rundgang sein, tippe ich mal. Ein Vogel im Käfig. Interessant. Boah, die Viecher. Dieser Vogel, der sieht aus wie einer von den Papageien, die es hier, die leben hier wild. Also nicht genau die Art, aber sehr ähnlich. Auch von der Größe sehr ähnlich. Und die Farbe passt. Vielleicht sind es das ja doch, ich habe keine Ahnung. Aber die leben hier in der Gegend wild. Das ist in Nordrhein-Westfalen. Ich bin in Nordrhein-Westfalen. Seit einigen Zeiten, die sind so ein bisschen ausgewildert. Ich weiß nicht genau seit wann, aber irgendwie
Ja, wie gesagt, sind die halt so ausgewildert. Und fühlen sich halt ziemlich wohl. Aber die sind super ätzend. Auch wenn die schön aussehen. Die sind mega laut, krächzen ohne Ende. Und, M9 voll, das ist gut. Ja, und die kacken die Autos zu, aber nicht so knapp. Das ist richtig übel. Und das macht halt den Lack voll kaputt, weil es ist ja eine eher größere Stadt, in der ich hier wohne. Und das heißt, Parkplätze ist immer so eine Sache. Und wenn man einen guten Parkplatz gefunden hat, dann tendiert man auch mal dazu, ist das da vorne die Note eigentlich? Dann tendiert man auch mal dazu, so eine, Police Notes. Sehr schön. Ist ja auch ein Hideo-Spiel. Oh, was macht er denn hier? Hey. Ja. Und wenn man das Auto stehen lässt, unter einem Baum, und dann ist da so ein was? Und dann ist dann da so ein, ist das die Note hier? Nee. Ich hätte das gerne. You have the directional microphone. According to our information, Ames has a pacemaker. This should make his cardiac pattern fairly distinct. Use the directional microphone to locate it. Ja, wunderbar. Okay. Good morning. Good morning. Ah, hier ist die Note. Genau, naja, wenn man das Auto halt unter einem Baum stehen lässt und da kommt so ein Schwarm da drüber und kackt aufs Auto und man lässt das Auto ein paar Tage da stehen, dann brennt sich das so richtig schön in den Lack rein. Kann man das Auto noch so schön mit der Handwäsche dann sauber machen. Shit. Ah, fuck. Das wollte ich nicht. Bis später. So, ich bin wieder hier in dem Raum und der... Good morning. Good morning. Was ist mit ihm? Ist mit ihm was Besonderes? Hello. Ja, hallo. Genau. Also, Good morning. das heißt, hier müssen wir ein bisschen vorsichtiger sein, wie wir gehen. Okay. Time for a treat. Ich habe es tatsächlich nicht ganz verstanden, was mir die Kamera-Einstellung sagen soll, ob mir die was über den Typen sagen soll oder über die Tür hinter ihm, die da rot leuchtet. Ich weiß nicht. Ich weiß auch nicht, ob ich jetzt hier richtig bin oder ob ich nicht einfach mal zurückgehen sollte. So, ist hier drunter noch irgendwas? Venus in Cancer. Venus in Cancer. Hell? Hell? Venus in Cancer. Time for a treat. Good morning. Good morning. Oh. Ja, klar. Nein, ich will nicht anrufen. Nein, ich will nicht anrufen. Oh mein Gott. Fuck you, I ey. need some help here. So, jetzt aber. Also, die Schwierigkeit besteht wirklich darin, hier den Leuten nicht auf die Füße zu treten und immer schön langsam zu gehen. So, und der fängt jetzt an zu joggen, glaube ich, weil er müde ist. Und ich glaube, das ist so tatsächlich ein bisschen die Schwierigkeit hier. Das heißt, wir sollten ihn hier vorbeilaufen lassen. So, hier gibt es noch Sockermunition. Das ist wirklich gefährlich. Der Jogger. So, haben wir noch was? M4. So, hier vielleicht noch. Ja, wir sind eigentlich gut ausgerüstet. Oh Gott, der Jogger. Weil, wenn der uns anrampelt, dann entdeckt er halt unser Geheimnis. So, wir haben unser Directional Microphone und ich möchte eigentlich auch nicht immer die Aufnahmen neu starten. Wenn ich getroffen werde, das will ich eigentlich gar nicht, aber das ist jetzt hier so albern, das tausendmal zu machen.
Das hat mich auf jeden Fall jetzt mehr Versuche gekostet, als ich eigentlich dachte. Weil das ist ja eigentlich eine eher simple Sache. Aber ich glaube, hier kommen wir jetzt eh nicht großartig weiter. Ich weiß nicht, ob uns der Storyverlauf hier nochmal hinführt. Aber ich glaube, wir sollten uns eher hierum kümmern. Das wird ja auch interessant genug. Also, in diesem Sinne speichere ich, glaube ich, jetzt direkt mal ab hier. Jack, is that you? Ja, alles klar. Jack, how's the mission going? Ach, keine Lust, heute zu Fine. quatschen. Is that it? Look, I really don't feel like talking about the mission. Süßer? At least with you. I want to talk about something else. Okay then. Let's talk about you. Me? Yeah, your least favorite subject. That's not... Oh yeah? Then go ahead and say something. like what? Anything. Tell me something about yourself. I can't think of anything interesting to say. Why do you want to talk about me so badly? Because I'm curious. But why? Is it really that strange to want to know more about someone you love? No, it's not strange, but... You know, sometimes Oh look, now we're talking about me, not you. Why won't you tell me anything? About what you were like as a child? What kind of things you Beschissener like to Zeitpunkt do? vielleicht? What kind of people your parents were? I've never heard you talk about any of that. Why? Don't you think it's just a little bit unusual that I don't know anything about my own boyfriend's past? Rose, when I get back, I'll tell you everything. Is that a promise? Yes, it's a promise. Na dann. Eigentlich wollte ich doch noch abspeichern. Und... Ach Mann, was ist denn mit der Framerate? Ach, Moment. Ach, wie anstrengend heute. Manchmal will die Framerate sich nicht so ganz erholen. Moment mal. So. Wow. A close call. Schau mir die Augen, Baby. Look me in the eyes. Or don't. Okay, so, was war hier? War die Node. Okay, fair enough. So, Junge. Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Das wollte ich hören. Aber ich hätte eigentlich ganz gerne nochmal den Typen in den Spind reingebracht, aber okay. So geht's natürlich auch. Ich bin aber ganz froh, dass ich nochmal runtergegangen bin, weil wir sind jetzt hier in dem Geiselraum, wie mir scheint. Und das Directional Microphone, kann ich mir vorstellen, ist hier ganz hilfreich. Nicht zuletzt. Raiden, one of those hostages in there is Ames. Ja, das haben wir The auch. only thing we know is that Ames wears a pacemaker. His heartbeat should sound different from other people's, so use the directional microphone to locate him. Once you recognize Ames by his heartbeat, keep the microphone pointed toward him. Then push the action button and call out to him. If it really is Ames, he should respond in some way. What if it's the wrong person? The guards may get suspicious and come running instead. Security could get tighter, too. Try to be sure before you take the risk. Don't call out to a hostage with the action button until you're fairly sure that it's Ames. If you do make a mistake, switch the microphone for an AK and get out of there before a guard gets suspicious. If you're discovered inside, they'll cut off your retreat and call in the reinforcements. You won't make it out of the room. The mission will be over if you're discovered. Don your disguise and look for Ames while deflecting the enemy's suspicion. Ja, das habe ich vor. Aber bitte nur bei 60 FPS. Was ist los heute? Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Komisch. Naja. Okay, also, wir sollten es dann hier aus der Sichtweite der Wachen halten. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Gut. Ist da oben noch irgendwas? Vielleicht kann man irgendwo hochklettern, das wäre natürlich auch nicht schlecht.
Lass uns erstmal den Raum anschauen hier. Und dann halten wir mal, also wie gesagt, vielleicht können wir irgendwo reinklettern. Und Ration nehmen wir auch gerne mit. Und dann brauchen wir noch einen strategisch günstigen Punkt, von dem... Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Vielleicht ist das hier gar nicht so schlecht, oder? Die Wache kommt hier auf uns zu. Nee. Doch, natürlich. Aber ich muss jetzt gleich erstmal das Mikrofon ausrüsten. So, wenn er sich umdreht. Ja. Quasi jetzt. So, hier haben wir das. Das hört sich erst normal an. Da hinten ist irgendwas. Da hinten ist irgendwas. So, das muss ich mir näher anschauen. Das schauen wir uns noch näher an. Hier, die Person, ist das eine Frau? Ist eine Frau. Die steht ja sehr prominent. So, einmal... Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Was haben wir hier noch? Ah, Thermal Goggles. Wunderbar. So, also dann probieren wir das Ganze nochmal. So, war das hier? Sie? Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Scheint mir diese Frau zu sein, aber vorher gucke ich mir nochmal hier die Ecke an. Was steht da? Reporting no Lavatory. problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. So, was haben wir hier noch drin? Nichts weiter. Also ich sondiere nur mal hier vorsichtig die Lage. Nee. So, was liegt hier? Verbrannte Äpfel. Ja, kann ich irgendwie nicht rüberklettern. Aber ich würde sagen, Reporting no problems ach, das in wird the mir hall on B1 in the Shell 1 core. auf der Karte sogar schon angezeigt. Nee, wird mir nicht angezeigt. Das ist einfach nur die Wache. So, dann machen wir jetzt mal die Probe. Wer ist es? Ist du? Du? Da kommt die Wache wieder. Hey, you! Just wait a minute. What are you up to? Nix weiter. Who's that? Freeze! Ah, das kann doch nicht wahr sein, ey. No. No! Jack, please answer me! Jack! Wie hat er mich denn jetzt eigentlich überhaupt erkannt hier? Wie hat denn er das überhaupt gemacht? Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Habe ich mich hier zu schnell bewegt oder was war dein Problemspiel? Hatte der gesehen, dass ich keine Waffe getragen habe? So, also es ist einer von euch beiden. Ich bin mir noch nicht ganz sicher. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Oh. So, ich warte, bis er die Runde macht. Wenn er hier weg ist, dann quatsche ich sie an. Ich kann den auch nicht umnieten, weil wenn der Funkkontakt abbricht, dann... Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. So, also, und jetzt nochmal. Das muss hier doch sein. Oder ist das der da hinten?
You're Ames, aren't you? Oder ist der das? Dude! Er ist das. You're Ames, aren't you? Okay. You must be Ames. Keep still and listen to me. I'm not a terrorist. I got in here using one of their uniforms. I'm taking off the tape. Stay quiet. Das Glück hat er kein Who Schnurrbart. told you about me? An informer calling himself Mr. X, dressed like a ninja. I see. Take this thing off me, will you? I'm Richard Ames. Secret Service? No, I was set in by the Lali Lule Lo, just like you. What? You're here to find out where the president is. We have little time, so I'll be brief. How about switching to nanocommunications first? Nanocommunications? Right, silence beats talk when it comes to safety. Are you on? Right here. Do you really know where the president is? Almost certainly. He was moved to the first floor of Shell 2's core section. The first floor. The core of Shell 2. Is he still there? I don't know. I can't get a response. You don't think he's been like the other hostages? A hostage was killed in retaliation after the SEAL 10 disaster, remember? What are you talking about? Regardless of what they do to other hostages, they won't touch the president. What makes you so sure? The case. You mean the nuclear button they took? Right. And the case won't do a thing by itself. That case may be the single most advanced example of a weapons failsafe system. The password is nothing less than the physiological data of the US president. Physiological data. The president's own vital signs, heartbeat, brainwave pattern, blood pressure and so on, are constantly monitored and relayed by his internal nanomachines. This information, along with the DNA pattern, serve as a biometric password, unbreakable even by the latest parallel processor supercomputers. The password entry itself cannot be performed unless brainwave patterns and heartbeats fall within normal parameters, rendering chemical and other forms of coercion impractical. In other words, the login must be made of the president's own free will. As a failsafe, the input must also be reconfirmed hourly, even after the initial login. If a valid confirmation is not forthcoming, the system will automatically cancel the login. And that's why they can't harm the president. At least until the bird flies. Is there really a new model of Metal Gear here? Absolutely. The black case serves as the launch key to Metal Gear as well. Why would they hide Metal Gear in an offshore plant? Haven't they told you anything? The entire thing was planned. The oil spill, the tanker accident that caused it, everything. The big shell was built specifically for the development of a new Metal Gear model. The inspection tour was to check its progress. What's going on around here? Wait. Here comes Snake. That's him? Use the microphone to listen in. King, Fat Man is dead. It doesn't matter. Saved us the trouble of getting rid of him ourselves. Why did he betray us? Who knows? They're a band of lunatics to begin with.
Nothing they do should come as a surprise. I'll have his background rechecked, just in case. You think he was working for them? We can't discount the possibility, especially with that intruder still at large. Yes. The man in the sneaking suit. You know more about those suits than I do. But Foxhound was disbanded 4 years ago. So it must be the Patriots. What about the damage to Shell 2? The circulation system for the contaminated water has been damaged. The water being drawn in is overflowing, and the lower block of the central section is flooding. Seal the connecting pathway between Shells 1 and 2. The Simtex and IR sensors are already in place. Any effect on it? No. What about the President? The password entry has already been made to the black case. In 1 hour, we'll need a confirmation from him. His work is done after that. Make sure you keep him alive until then. Yes, I know. What about the unit's activation? Almost complete. The code has already been entered. All we need now is for the girl to start the system. The usual method, I assume? No. The drugs took care of everything. Only a few more steps to outer heaven. Who is that cyborg ninja, Shalashaska? I cannot even guess. What about you? Looked into. Don't cast suspicion where it isn't due. Where it isn't due? When you watched my father die and did nothing. It's been 2 years ago, Olga. Let it go. I read the case file for Shadow Moses, by the way. Olga, how could you suspect me? I know that the ninja is not one of my men. How meaningful you make that sound. If Sergei were still alive... If the old man were still alive, I wouldn't need to take orders from you. Olga, Sergei was my best friend. If you sell us out, I'll kill you myself. Listen, daughter of Sergei. Don't ever let me see your gun pointed at me again. I'll put a bullet in your back instead. I took you both in when no one else would. You think any government would have you as irregulars in this political climate? The worst kind of wet works, maybe. But even that's doubtful. I recommend against switching camps. You've nowhere left to go. It's happening again. This damn right arm. Liquid! It's almost as if it's having its revenge! How much do you think we spent on that arm in Lyon? The best transplant surgery team in the world. I never trust a Frenchman. They're going on. The incidents are becoming more frequent. Maybe that man's presence. Ocelot, I leave this place in your hands. I have the intruder to take care of. Yes, King. Is that really Solid Snake? That's what he claims. I thought Snake was dead. Solid Snake did die. But he's also here in the shell. Either he survived or there are two of them. Two of them? And that's impossible. Anyway, what did you manage to catch? They said password input was complete. I thought so. You said the password entry into the black case had to be made by the President willingly. That's right. So this means the President is cooperating with them. It would have to be, yes. Why? Probably tired of being a puppet, but it wasn't a smart move to betray us. A puppet? We're running out of time. They will fire a nuke. You know what you need to do before then. Fire the nuke? But it's nowhere close to the ransom deadline. Ransom? $30 billion in cash. What are you babbling about?
The nuclear strike is not a threat. It's been the objective all along. They plan to slaughter millions of people. No, a high-altitude detonation. You've heard of the Compton effect? Total disruption of electronic equipment caused by EMMA pulse. Textbook answer. Well, when an average nuclear warhead goes off within the atmosphere, the result is an electromagnetic pulse of up to 50 billion megawatts. The EMMA field can reach tens of thousands of volts per meter, and most electronic equipment will be toast in an instant. If one of the key movers of world economy stops functioning, it could mean the beginning of a global depression. But that isn't their aim. What they plan to do is liberate Manhattan. Pull it offline and turn it into some kind of a republic. Hence, Sons of Liberty, I suppose. Sons of Liberty? Damn! Ocelot is coming. I'm going offline. Search my pocket. Hurry! It's a security card. You'll be able to unlock doors of up to level 3 security. Use it to get to Shell 2. Take care of the President before they launch the nuke. He's coming here. Pick up your AK. You, where are you going? Freeze! What? Was habe ich bitte falsch gemacht? Hatte der die AK jetzt noch nicht genommen? What do you think you're doing? I asked him to remove these. I'm ill, you see. I always knew that the DIA turned out second-rate liars. What are you talking about? No need for denials. We know what you are, Colonel Ames. They knew that the President was planning to betray them. So they sent you in to keep tabs on him. Am I right? You? Sorry, Colonel. You failed to carry out your duties. You'll never escape the Lali-Lulelo. Is that so? What the? You tricked me. I understand now. Ocelot. You? Which team are you with? Show me your face. You know who he is. No, he is not one of mine. Identify yourself. We meet at last. Hold your fire! We need the hostages alive! Hurry, get away! But you died. Ich glaube, da steckt auch jemand anders drunter. Irgendjemand mit einem starken russischen Akzent. Leave this to me. No. Oha. Colonel, Ames is dead. Looked like a heart attack. That's unfortunate. However, we do at least know where the President is. So there really is a new type of Metal Gear in this place? Apparently. We're still looking into it. I've also been told that the nuclear strike was what the terrorists were after from the start, not the $30 billion. Right. It was a cover-up all along. Colonel, what are you keeping from me? I am not keeping back anything.
It's not as though I'm told all the facts either. I'm pulling in all the favors I can to look into all this. Just be a little patient. Our priority should be with the President right now. We can take it that they've completed the password entry and are preparing Metal Gear for a nuclear strike. Get to the President as soon as possible. But the President is cooperating with them. According to Ames, yes. But it's also true that they're about to get rid of the President. There's something else going on here, and the President may be able to tell you what it is when you see him in person. Once they get the confirmation for nuclear launch, they'll do it. You need to rescue the President before then. Jack, I agree with the Colonel. You need to protect the President for now. All right.